Lumumbas Gebiss. Lumumba, der Gott der Albinos, hat sich auf deinen Leichnam gesetzt wie auf ein Klo, schrieb ich vor 30 Jahren in einem Gedicht. Und erst jetzt kommt es an das langsame Licht, wie Lumumba vernichtet wurde, wie der belgische Polizeiinspektor Gerard Sutte den Kadaver mit einer Säge und Schwefelsäure bearbeitete, bis nichts mehr übrig blieb, sagte er. Nichts übrig blieb? Er brach ihm zwei goldene Schneidezähne aus und bewahrte sie als Souvenir, sagte er. An seinem 80. Geburtstag schleuderte er sie in die Nordsee. Nichts übrig blieb! Sutte, analphabetischer, fleischhauender Söldner, denk an die Argonauten, die im Mittelmeer segelten, auf der Suche nach dem goldenen Vlies. Sie rissen die Zähne aus dem Rachen des Drachen und säten sie in den Sand. Und die Zähne zeugten 100 Krieger mit Äxten und Speeren. Und die haben sich in einer Linie aufgestellt. Und in diesen Nächten kommen sie schreiend an dein Bett! Ja. Ja, j'étais peu réceptif à la... Là, c'est des esprits qu'on fait. Là, on va voir comment on peut vraiment le faire. Qu'est-ce que tu peux faire maintenant encore une On ne sait pas.